Hallo zusammen, herzlich willkommen zu einem neuen GeoGuessr Video und zwar heute mit dem Kanton nicht Switzerland, sondern Kanton St. Gallen, meine Damen und Herren. Übrigens, wenn ihr das Gefühl habt, euer Kanton ist noch nicht dran gewesen, dann checkt unten zuerst einmal die Playlist aus, checkt dort alle Kantone ab, vielleicht ist die Kanton ja schon dran gekommen, dann musst du nicht unten in die Kommentare bretschen. Da muss ich nochmal. Aber nein, wenn die Kanton noch nicht dran gekommen ist, schreibt mir gerne unten in die Kommentare. Und so würde ich sagen, wir legen los. 2 Minuten 30 Time Limit. Abfahrt. Yalla. Uff, St. Gallen, hä? St. Gallen. Der Gary Loser. Okay, das ist, ja. Das ist jetzt nicht gut gewesen. Ich muss da ein bisschen suchen. Wir müssen ein bisschen suchen, meine Damen und Herren. Hier ist die AXA Winterthur. AXA Winterthur. Wo sind wir hier? Was ist das für ein Dörfli? Marcos freie Tankstelle. Bei Marco, der sicher das geiles Logo. Kappa. Nein, warte, ich muss jetzt ein bisschen pressieren, nicht da die ganze Zeit blöd tun. Ich gehe aus dem Dorf raus, das ist immer der beste Bet. So, jetzt gehen wir. Hier geht's nicht weiter. Okay, ja, okay, scheiß drauf, Digga. Nein. Weiter, weiter, weiter. Das ist der beste Bet hier. Die Richtung ist besser. Ich habe im Blut, die Richtung ist besser. Hey, wie lang ist das Dorf? Ah, hier. Balgach. Wieso steht hier nicht, was wir sind, wo wir sind? Warte, egal. Balgach, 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 Balgach. Kanton St. Gallen, St. Gallen, St. Gallen, St. Gallen, Balgach, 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 Balgach. Oh mein Gott, ich weiß nicht. Ich hab keine Ahnung, Mann. Scheiße. Nochmal. Balgach, Balgach. Chat, habt ihr Ahnung, wo das ist? Wo ist St. Gallen? Hier. Ist das alles St. Gallen? Zuzwil, Suzwil, Mutzwil, Schutzwil. Nee, das ist schon Zürich, oder? Hä? Komm nicht nach, wo das wird. Komm nicht nach. Ist das Kanton St. Gallen? Das ist Kanton St. Gallen. Ich komme nicht nach. Scheiße, noch 10 Sekunden. In der Nähe von Basel. Ey, Digga, das geht's doch nicht. Das geht's doch einfach nicht. Hier. Nee, hier. Ja, aber das ist doch nicht Kanton St. Gallen, oder ist das Kanton St. Gallen hier? Das ist alles St. Gallen. Das geht's doch nicht. Aha, der Kanton St. Gallen ist ja so. Ich hab nicht mehr gewusst, dass der so ist. Okay, jetzt sind wir da. 21 Kilometer daneben. Okay, egal. Egal. Fußballplatz und hier ist das Dörfli. Hä? Bin ich so weit gefahren? Hier? Das Dörfli? Rebstein. Wie sieht's? Rebstein. Wie sieht's Rebstein? Ja, zu Freiburg sieht man aber so. Das liegt in die Verantwortung von die Kantone. Und dann ist es mir gleich. Rebstein. Und was heißt hier bei dem Boy? Maggebrot Rohner. Sankt Margareten. Sankt Margareten. Sankt Margareten. Margareten. Wo ist die Sankt Margarete? Weil, bin ich falsch? Nee, bin ich falsch, oder? Ich bin schon richtig hier, oder? Ist näher Schübelbach, mehr rechts. Du bist in Buch St. Gallen. Buch. Wo ist Buch St. Gallen überhaupt? Ich weiß nichts St. Gallen. Hey, Scheiße, ich weiß wirklich nichts St. Gallen. Es tut mir leid. Ich weiß nichts, was St. Gallen ist. Was habe ich gesehen? Sankt Margareten. Keine Ahnung. Ich bin hier schon. Das ist schon Österreich. Buch St. Gallen, Buch St. Gallen, Buch St. Gallen. Ich bin ja da. Aber das ist doch. Hä? Mehr aber Anfangs Bodensee. Das geht's doch nicht. Was soll das? Das will's doch nicht. Ich muss raten, ich muss nochmal raten. Das ist so schlecht. Das ist so schlecht. Wie kann man so schlecht sein? Nochmal 7 Kilometer daneben. Das war nochmal hier gewesen, das war noch am gleichen Ort gewesen. Wieso ist denn hier so viel los? Was ist da los? Wieso kenne ich nichts? Wieso kenne ich nichts? St. Gallen ist wirklich nicht gut. St. Gallen ist nicht gut. St. Gallen, ey, das gibt kein Upload. Kappa. Ich blamiere mich da. Ich blamiere. Blamage, Blamage, Blamage. Keine Ahnung. Ja, hier der Hügel drauf. Aber ich weiß nichts. Vogelherd, Unterecken, Unterecken. Wissen die, wo Unterecken ist, Chat? Noch nie gehört von Unterecken. Und noch 1 Minute 27, das wird wieder mal nichts. Was ist das da hier? Vorderhof, ja, Vorder-, Mittel-, Hinterhof. Perfekt, danke dir, Dorf. Ist das Unterecken oder was? Ist das jetzt Oberecken? Ja, ich weiß nicht wo. Ich weiß nicht wo. Keine Ahnung. Ich gehe jetzt nochmal da. Oh mein Gott, ich weiß schon nicht mehr wo. Ich weiß schon nicht mehr wo. Osten von St. Gallen. Osten von St. Gallen. Unterecken, Unterecken, Unterecken. Unterecken, Unterecken, Gossau. Das gibt's nicht, das gibt's nicht. Osten. Oh, Westen bin ich gegangen. Huch, Unterecken ist hier. Unterecken ist hier. Oh mein Gott, ich habe nichts gesehen. Habe ich etwas gesehen? Hat ihr etwas gehört oder was? Nein, ich habe nichts gehört. Wo ist Bushaltestelle? Bushaltestelle ist hier gewesen. In noch 15 Sekunden. Yalla, yalla, wir gehen zurück, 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 zurück. Was, ich bin hier unten gewesen. Das müsste hier immer noch sein. Das müsste hier immer noch gewesen sein. Hier. Pff, nein, das ist falsch, das ist falsch, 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 falsch. Doch, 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 das war dort gewesen. Das war dort immer noch gewesen. Komm, gönn, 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 gönn. 1,2 Kilometer. No, ich bin noch in die falsche Richtung gegangen. Ist das in der Stadt St. Gallen? Gibt es überhaupt noch andere Stadt in St. Gallen? Konstanz. Wil, Wil. Das heisst Wil, oder? Blumen schneiden, ja, nein. Keine Blumen schneiden jetzt. Ich will wissen, wo wir sind. Sind wir zu Wil? Steht da? Derungslicht AG. Ist das ein Abonnent von mir oder was? Ja, moin. Meister. Ah ja, moin, ist ein Rentner. Nein, ich kann das nicht sagen, wo wir sind. Ich kann das nicht sagen, wo wir sind. Keine Hinweise, wo wir sind. Hier vielleicht. Winkelstraße. Gossau, Gossau. Wir sind in der Gosse. Wir sind in der Gosse angekommen. Gossau, Gossau, das habe ich hier gesehen. Gossau. Aha. Jetzt hier, Gossau, jetzt gehen wir nochmal zurück, wo wir starten sind. Und dann gehen wir hier nochmal zack, zack, diesen. Und dann ist ja hier so eine Industriemasche. Derungslicht AG. Und da über ist, ich weiß nicht was. Das da hier ist im Norden, so ungefähr im Norden, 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 im Norden, im Norden. Das müssen wir gegen oben, das muss ein bisschen gegen oben ausgerichtet sein, also müssen wir hier aber noch sein. Fivehead Chat, Fivehead bin ich. Fivehead, das gibt's doch nicht, das gibt's doch nicht. Was ist hier noch? Was ist hier noch? Fucking Gossau, Mann. Wer lebt schon in Gossau? Derungs AG. Burch AG, Burch AG und Derungs. Komm jetzt schnell, schnell, schnell. Ja, noch nicht 8 Sekunden, 8 Sekunden. Wir gehen hier die Richtung. Derungs. Boom. Wir gehen hier. Wir gehen hier. Natürlich ist es falsch. Natürlich sind wir nochmal 1,6 Kilometer daneben. Wir sind jedes Mal daneben. Also es ist wirklich mühsam. Oha, schöne Aussicht, schöne Aussicht. Das ist wirklich schön. Ja, ich hätte schon etwas zu bieten, St. Gallen. He? Letzte Runde nochmal konzentrieren. Altstädte, Altstädte, Altstädte. Hier unten ist Altstädte. Altstädte, das ist doch, das haben wir doch gerade vorher gehabt, oder Chat? Das wisst ihr doch, wo das ist, oder? Gossau, Herisau, nee, wo ist jetzt das gewesen? Hier, Altstätten! Altstätten, hier. Okay, wie hieß? Altstätten, Altstätten, Altstätten. Entweder sind wir hier auf der Trogener Straße. Trogener Straße sind wir hoffentlich. Trogener Straße. Kann das echt schnell herausfinden, irgendwo, auf welche Straße das hier ist? Hofkapf. Hofkapf. Kapf. Im Hof. Kapf. Hofkapf. Hier. Wir sind auf der Heidestraße. Heitere Fahne. Heitere Fahne. Hier. Auf der Straße sind wir. Und zwar, hier kommt ein Tight Corner. Ein relativ tighter Corner. Ja, aber das geht irgendwie nicht auf. Das geht irgendwie nicht auf. Das muss aufgehen, oder? Das muss aufgehen. Irgendwie muss das ja aufgehen. Das ist nur ganz schnell, ganz schnell. Ganz schnell. Ja, voilà, das ist wahrscheinlich schon hier. Ist wahrscheinlich schon hier. Wahrscheinlich muss es hier sein. Es muss hier sein. Hier. Nee. Hier. Hier irgendwo. Das ist nicht gut. Das ist sehr schlecht. Das ist sehr schlecht. Und wie sind wir daneben? 2 Meter. 2 Meter daneben St. Gallen. Es tut mir leid, es tut mir leid, St. Gallen, für den schlechten Guess. Für die schlechten Guesses, aber wenigstens habe ich beim letzten noch mal ein bisschen etwas rausholen. Pog in den Chat, Clap in den Chat für mich. Danke viel, viel mal. Kuss, Kuss, Kuss. Würde mich sehr, sehr freuen, wenn ihr ein Like würdet da lassen. Kuss.